Ach so, als Erinnerung hat's jetzt. Was? Sie war im Feuer eingeschlossen. Ja, aber unser heldenhafter Mikey. Jetzt mal weg damit. Hat die Flammen gelöscht. Was geht denn jetzt ab? Was war denn das jetzt? Hä? Moment einmal. Mikey, steh mal auf. Du bist ja der Agent. Ja, Moment. Net laufe lassen. Ah, den kenne mer gar net. Was tu ich denn jetzt? Ja, Mikey wurde ausgeraubt. Das is ja wunderbar. Ja, wir hätten eigentlich die Polizei rufen sollen, aber jetzt haben wir grad einen Traktor verloren. Gibt's das? Scheiße, jetzt müssen wir uns einen Traktor kaufen. Und vielleicht gleich eine Alarmanlage. Ich glaub, die sollten wir uns auch gleich kaufen. Dann ma mal da her. So, Spülmaschinen. Wir brauchen eine Waschmaschine. Wo gibt's denn die? Schränke, Herde, Theken. Und Waschmaschine. Hä? Wo gibt's denn die? Kommoden? Akzente? Sanitär. Na, da gibt's bloß Waschbecken. Schränke. Tja, im Moment gar keine Ahnung, da haben wir's, oder? Waschmaschine. Spülmaschine. Müllzerkleinerer. Aber einen Trockner gibt's nicht, oder wie? Ja. Gute Frage. Genau, das ist unsere Waschmaschine. Spülmaschine. Trockner. Ja, nehmen wir doch gleich mal. Und stellen den wieder da her. So, weil uns der Einbrecher den Trockner geklaut hat. Jetzt haben wir fast gar kein Geld mehr. Jetzt müssen wir unbedingt Kohle machen. Ja, pass auf, wir müssen erst mal Mikey versorgen. Den Geburtstagskuchen kann er entsorgen. Und sie ist jetzt schon erwachsen, oder wie seh ich das? Noch nicht. Gut. Der Geburtstag ist ins Wasser gefallen. So, Harndrang. Er könnt mal aufs Klo gehen. Dann könnt er Wäsche waschen. Und dann könnt er noch duschen. Die Dusche sollte man vielleicht auch noch ändern, oder? Weil die noch grün ist. Oder machen wir's in Blau, dass er e bissel en Akzent hat. Kannt ma so mache, oder? Un dann kannten ma vielleicht hinten blaue Fliesen hin do. Oder? Ich weiß gar net. Oder rot. Machen ma's rot? Vielleicht e bissel so. Oder wir machen's so. Dann passt's eina. Wir lassen's so. Wobei, e bissel Farbe dat ich schon. Aber wir haben eh da e bissel blaue Fliesen, oder? Ja. Wobei, das Obere kannt ma aa noch verändern. Bei Gelegenheit natürlich. So, was hat denn der da? Betrogen. Von wem denn? Wegen Betrug. Hier wegen seiner Freundin. Gut, pass auf, jetzt tut er erstmal dann duschen und dann essen. So, der Karl, dem geht's beschissen. Und der muss dann aa duschen irgendwann. Ich glaub, der tut erst einmal essen. Und hinterher duschen. Und das gehört einmal weggeräumt. So, wir müssen ja wieder arbeiten. Weil Mikey is ja, der is ein privater Ermittler. Im Moment Belauscher. Und wenn ich mich recht erinnere, haben wir zuletzt schon mal einen erfolgreichen Fall abgeschlossen. Trainieren soll er auch noch. Sie muss auch duschen. Warum stinken die alle? Was fehlt ihm denn? Ach, die sind alle genervt wegen der Waschmaschine. Moment, nix säubern. Erst mal duschen. Dann säubern. Und was haben wir eigentlich für einen Tag? Donnerstag. Ja, müssen die arbeiten, oder wie? Schon, gell? Ja, Karl is ja immer noch unnützer Geräteerfinder. Und is, mein ich, zuletzt sogar aufgestiegen. Was treibt er denn? Er is auch nicht so gut drauf. Und draußen hab ich gesehen, gell, unsere Ernte geht ei. Den sollte vielleicht jemand mal pflegen. Carla hat heute Geburtstag. Heute beginnt für sie ein ganz neuer Lebensabschnitt. Warum kaufst du ihr nicht einen Geburtstagskuchen und veranstaltet eine Party? Ja. Was, Carla hat auch Geburtstag? Alterung? Ja, Moment einmal. Haben wir das nicht verlangsamt? Oder besser gesagt verlängert? Schon, gell? Aber er hat jetzt schon Geburtstag. Ach so, das kann man jetzt einzeln einstellen, oder? Das is neu, oder? Ich weiß gar nicht. Ja, wenn's so weitergeht, dann kratzt uns bald ab. Episch, das is sehr lang, oder? Das is fast zu lang. Gibt's dazwischen noch was? Nee, oder? Was, Hunde haben aa Lebensdauer? Gut, wir lassen das mal auf lang, oder? Oida, jetzt wird er bald zum Senior. Und sie kann da dann im Garten, kann sie aa ein bissel jäten gehen. Der hat's aber eilig, was presseert den so? Ganz hektisch macht er das alles. Und ihr geht's furchtbar beschissen. Gestresst. Und von was? Grundlagen im Gebiet Gartenarbeit. Sehr gut. So, da hängt ein Auto. Was is denn das da? Eisbelohnung kaufen. Jetzt kommt der Eiswagen. Ja, Moment, die braucht eigentlich gar nimmer in die Schul gehen, oder? Die wird ja eh erwachsen. Und muss jetzt dann arbeiten gehen. Da kann sie eigentlich auf die Schul scheißen. Schlechter Empfang. Da is er gut da draußen. So, sie muss ja dann dringend den Garten pflegen, weil sonst, glaub ich, geht uns der Apfelbaum ein. So, und Mikey hat keine Arbeit, oder wie seh ich das? Was, nach 50 Jahren schuften, dann kann er in Rente gehen? Also noch. Ja, in Rente wird noch net gegangen. Was hat's denn jetzt angestellt? Jetzt is die Dusche schon wieder kaputt. Ja, gibt's denn das? Ach so, ja, er is in der Arbeit. Genau. Ja, ich tät sagen, wir rufen dann einen Handwerker an. Das könnt ihr machen. Pass auf, was nehmen wir denn da? Dienste anrufen. Das is gut. Der, was? Lozano bringt die Zeitung. Ständig is ein anderer da. Was, Zeitungslieferungsdienst kann man abbrechen? So, wir brauchen einen Handwerker. Der Eiswagen is immer noch da. Haut der mal ab? Pass auf, Tier aus Tierheim adoptieren, das tun wir jetzt noch net, weil wir keine Kohle haben. Oder kostet das hier was? Ich weiß gar net.